nicht ganz so weit, aber in baden-württembergischen Verhältnissen relativ weit angereist. Euer ganz warmherziger Anfangsapplaus für Jana Kastner! Ja, also ganz kurz nur, das ist eigentlich eher ein ernster Text. Meine Freunde raten mir immer, ja, mach doch mal was über dein Liebesleben, dann lachen alle. Ja, also, ich habe mich für den Ernsteren entschieden. Ja, also der Text heißt ich und der jemand. Scheiße, ich wach auf und bin ein Mann. Voll geil. Ich fühle mich, als ob ich jede haben kann. Wie ekelhaft das Ding zwischen meinen Beinen ist. Alter Mädchen, bring mal was Ordentliches auf den Tisch. Noch nie hatte ich so ein Verlangen nach Bier. Weißt du Bescheid, ne? Das ist alles hier mein Revier. Einmal kam jemand zu mir und fragte mich, sag mal, kennst du schon? Ich sagte ja. Wenn ich alt bin, dann stehe ich mit meinem Trolley an der Kreuzung und schimpfe und verbessere dich im Ton. Wenn ich nochmal jung wäre, würde ich weniger arbeiten für den Mindestlohn. Wenn ich alt bin, pöbel ich. Einfach nur, weil ich's kann. Wenn ich nochmal jung wäre, wäre ich hoffentlich kein Mann. Wenn ich alt bin, nerv ich die Jungens mit dem Rock'n'Roll. Wenn ich nochmal jung wäre, wäre ich nicht jedes Wochenende voll. Einmal kam jemand zu mir und fragte mich, sag mal, kennst du schon? Ich sagte ja. Ich sehe, die Nutten fangen an, ihre Kreise zu ziehen. Jeder weiß, dass sie eigentlich nur eins wollen, fliehen. Ich sehe, dass die Uhren hier im Halbstundentakt tippen. Jeder weiß, für den Fuffi lässt sie sich heute noch... Ich sehe, wie er ankommt, der dreckige alte Bock. Jeder weiß, sobald er bezahlt hat, legt sie ihn ab, den pinken Rock. Ich sehe, irgendwie weiß sie Bescheid. Jeder weiß, das hält sie nur aus, wenn sie sich fühlt, als wäre sie schon absolut breit. Einmal kam jemand zu mir und fragte mich, sag mal, kennst du schon? Ich sagte ja. Es dürstet mich null, Wilhelm Tell zu lesen. Doch es drängt der Lehrer, ja, so scheint es gewesen. Je ne parle pas français, le prof me come, el español no es mejor, pero tengo tanto miedo de mi profesor. Why the fuck should I read High Fidelity? Or is this the way you choose to oppress my capability? Einmal kam jemand zu mir und fragte mich, sag mal, kennst du schon? Ich sagte ja. Ich twitter mich durch Facebook und Quick und klick mich durchs Outlook. Ich chatte via FriendScout24 und wenn mein Amazon fertig geladen hat, tanze ich auf meiner Festplatte, zertrümmer den Computer. Mist, jemand will Rache, es ist der Router. Beim heiligen StudiVZ, verschissenes Internet. Einmal kam jemand zu mir und fragte mich, sag mal, kennst du schon? Ich sagte ja. Wie krank muss man sein, Tiere zu quälen? Wie dumm kann man sein, nicht mal bei den Wahlen zu wählen? Wie krank muss man sein, sich jeden Tag die drei Dinger zu fixen? Wie dumm kann man sein, den ganzen Tag nur vor der Glotze zu sitzen? Wie krank muss man sein, sich auf Kindergeschrei am Spielplatz herunterzuholen? Wie dumm kann man sein, behaupten, ey, der da oben, der hat's mir befohlen. Einmal kam jemand zu mir und fragte mich, sag mal, kennst du schon? Ich sagte ja. Frieden ist, wenn die Welt sich einklingt. Krieg ist, wenn man das Töten erzwingt. Frieden ist, wenn die Sonne auf Harmonie herunterscheint. Krieg ist, wenn ein Kind in der Stacheldraht weint. Frieden ist, wenn jemals der Krieg nicht existiert. Krieg ist, wenn der Frieden das Wohlstandsgefälle ausbalanciert. Frieden ist, wenn Mama Papa küsst. Krieg ist immer auch, wenn irgendwo Frieden ist. Einmal kam jemand zu mir und fragte mich, sag mal, kennst du schon? Ich sagte ja. Ich kann nicht schlafen vor lauter Gedanken. Ich will mich nicht auf dich einlassen, zu viel Angst vor den Schranken. Ich kann mich nicht immer langweilen, her mit der Perspektive. Ich will in unsere Beziehung echt nicht noch mehr Tiefe. Ich kann nicht, ich versuch's ja, so gut es geht und blase. Ich will von dir nicht schon wieder so eine scheiß Klischeephrase. Möhrchen, weißt du, ich kann nicht wohnen, in der ich will, nicht Straße. Einmal kam jemand zu mir und fragte mich, sag mal, kennst du schon? Ich sagte ja. Dankeschön.